Hi und herzlich willkommen hier bei Hartz Lifetime, dem Kanal für das ganze Motorleben. Ich bin der Fred und wenn ihr wissen wollt, wie ihr das Ventilspiel bei eurem Hartz B-Motor einstellen könnt, dann bleibt jetzt auf alle Fälle dran. Bevor wir loslegen, noch 3 Dinge vorneweg. Erstens, prüft das Ventilspiel immer am kalten Motor. Sonst verbrennt ihr euch gehörig die Pfoten. Zweitens, die Einstellung des Ventilspiels solltet ihr nur durchführen, wenn ihr keine 2 linken Hände und Ahnung von Motoren habt. Wenn euch die Garantie eures Motors wichtig ist, dann, richtig, ab zur Vertragswerkstatt. Und drittens, gutes Werkzeug ist wie immer das halbe Leben. Für diesen Job braucht ihr den Hartz-Einstellschlüssel. Dieser ist zum Einstellen des Ventilspiels ein sehr, sehr nützliches Tool. Aber Freunde, erst noch mal kurz auf die Schulbank. Warum solltet ihr das Ventilspiel überhaupt überprüfen? Weil eine mangelnde Einstellung zu schlechterer Kompression führen kann, der Motor schlechter startet. Mit anderen Worten, der Motor läuft nicht mehr rund. Und das ist natürlich auf jeden Fall zu vermeiden. So, aber genug zur Theorie. Wir legen los. Als erstes nehmen wir den Deckel zum Luftfilter ab. Hierfür müsst ihr diese Flügelmutter nach links drehen. Das machen wir jetzt, bis der Deckel runter kann. So, jetzt schauen wir unserem Schmuckstück mal unter die Haube. Dafür drücken wir diese Feder mit einem Schraubendreher leicht an, damit wir die Schallschutzhaube abnehmen und demontieren können. Und wenn wir das gute Stück schon in der Hand haben, findet ihr hier auf dieser Haube den Wartungsaufkleber eures Motors. Darauf findet ihr das Wichtigste zu den Wartungsintervallen des kleinen Kraftpakets und wo ihr was und wann am Motor macht. Da solltet ihr auf jeden Fall ab und zu mal drauf schauen. Die Wartungsintervalle sind durch Farbcodes gekennzeichnet. Wie zum Beispiel hier die Farbe Gelb, alle 250 Stunden, Ventilspiel kontrollieren. So, 2 Arbeitsschritte erledigt, jetzt geht's ans Eingemachte, Freunde. Das sind nämlich schon der Zylinderkopf und der Ventildeckel. Und das Wichtigste hierbei, Sauberkeit. Hier müsst ihr unbedingt vermeiden, dass Schmutz in den Ventiltrieb gelangen kann. Der Ventildeckel ist mit 3 M6-Schrauben versehen. Übrigens, wenn ihr hier jetzt bei euch nur 2 Schrauben seht, dann passt das schon. Ich habe hier einen 1B40 Motor. Der hat 3 Schrauben. Genauso wie der 1B50, der 1B20, 1B27 und 1B30 haben nur 2 Schrauben. Diese können wir jetzt lösen und rausnehmen. Dafür brauchen wir einen 5 mm Sechskant. Lösen und rausnehmen. Das ist manchmal etwas fummelig, aber wir sind ja fingerfertig. Und schön an die Dichtung denken. Und wie immer, Sauberkeit ist das A und O. Also einfach die Dichtflächen säubern. Natürlich auch beim Ventildeckel. Jetzt kommen wir zum Herzen der Operation. Wir prüfen zunächst das Ventilspiel. Vor uns sehen wir den Handknebel vom Reversierstarter. Den ziehen wir ganz vorsichtig, um den Ventiltrieb zu betätigen. Achte darauf, dass der Kipphebel des Auslassventils voll aufmacht, also die untere Kipphebelposition erreicht. Danach können wir das Ventilspiel des Einlassventils mit der Fühlerlehre am Einlasskipphebel prüfen. Kurz zur Fühlerlehre. Wer noch nicht damit gearbeitet hat, jeder Blechstreifen hat eine Markierung für die Dicke. Für die Spaltmessung wird die stärkste mögliche Fühlerlehre in den Spalt eingeführt. Um das korrekte Ventilspiel zu überprüfen, muss sich die Fühlerlehre mit leichtem Widerstand durchziehen lassen. Es muss für den 1B20 bei 0,2 mm liegen. Die restlichen 1B-Motoren brauchen nur 0,1 mm. Während wir das machen, schauen wir gleichzeitig, ob sich der Kipphebel hier gut bewegen lässt.
Falls der schwergängig sein sollte, ist das Ventil nicht voll geöffnet und du drehst am Reversierstarterknebel einfach nochmal weiter, bis das Auslassventil maximal geöffnet ist und der Einlasskipphebel frei beweglich ist. Nochmal, nur der 1B20 hat die 0,2 mm Ventilspiel. Der Rest liegt einheitlich bei 0,1 mm. Alles klar, dann machen wir das gleiche noch mit dem Auslassventil. Hier gelten dieselben Werte wie beim Einlassventil. Sollten wir bezüglich unserem 0,1 mm Spaltmaß Abweichungen feststellen, so müssen wir das Ventilspiel anpassen. Dabei gehen wir folgendermaßen vor. Ventiltrieb aktivieren, dass das Auslassventil aufmacht. Schaut bitte, dass es vollständig öffnet. Das ist wichtig. Dann die Konterschraube lösen, aber nicht abschrauben. Und jetzt hat das Hatz-Einstellwerkzeug seinen großen Auftritt. Mit dem kleinen Wunderteil verdrehen wir die Sechskantmutter und machen die Konterschraube wieder fest. Falls ihr einen Drehmomentschlüssel habt, dann stellt den auf 16 Newtonmeter ein. Ihr dreht die Sechskantmutter so weit, dass die Fühlerlehre mit gerade noch spürbarem Widerstand durchgezogen werden kann. Also nachdem ihr die Konterschraube wieder angezogen habt. Für das Auslassventil machen wir das Ganze nochmal auf dieselbe Weise. Ihr seht das jetzt wieder im Schnelldurchlauf. Normalerweise arbeite ich ja immer so schnell. Ich mache nur für das Video hier langsam. Nachdem das auf den ersten Blick alles soweit passt, prüfen wir nochmal das Ventilspiel. Genau wie vorhin. Wir betätigen nochmals den Reversierstarter mit 2 Zügen und prüfen im Anschluss das Ventilspiel. Nochmals, aller guten Dinge sind 3, also schalten wir auch hier nochmal den Turbo an. Also im Video, nicht am Motor. Und da sind wir wieder in Normalgeschwindigkeit. Dem Ventildeckel können wir nun gleich eine neue Dichtung verpassen, wenn wir schon dabei sind. Die wird einfach nur aufgesetzt und zwar genau so. Die gelösten Schrauben haben wir hoffentlich noch griffbereit. Sie werden mit 10 Newtonmeter gleichmäßig angezogen. Bevor wir nun wieder die Haube aufsetzen, schaut mal nach den Schläuchen und den Kabeln, damit sie beim Aufsetzen nicht eingeklemmt werden. Jetzt klicken wir die Schallschutzhaube wieder ein. Achtet darauf, dass die Feder wieder einrastet. Dann nur noch den Luftfilterdeckel mit der Mutter anziehen. Und unser Schmuckstück ist wieder einsatzbereit. Das Beste noch zum Schluss. Motor starten und Probe laufen lassen. So circa eine Viertelstunde. Danach schaut ihr, ob es irgendwo am Zylinderkopf tropft oder etwas ausläuft. Falls dem so ist, checkt nochmal die Dichtung und die Leitungen am Zylinderkopf. Das dann noch korrigieren und ihr seid fertig. Na also, war doch gar nicht so wild, oder? Ich hoffe, euer Motor läuft jetzt auch wieder erste Sahne, so wie dieser hier. Zu guter Letzt noch einmal das YouTube-Servus. Abonniert den Kanal, aktiviert die Glocke und lasst uns ein Like da. Ich freue mich aufs nächste Mal. Euer Fred.